Freestyle Song. Du machst das. Nein, wir machen. Ich geb das weiter und jeder singt. Ich geb das dann auch weiter. Doch, wir machen das jetzt einfach mal. Doch. Das ist jetzt dumm. Sag mal nicht so. Reif ist nicht da. Du musst ein bisschen die Sau rauslassen und so. Das kann ich auch schon halb da ist. Nein, nein. Nicht immer nur sauber machen und putzen und so. Ja, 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 ja. Du hast eine Unterhose bekommen. Das ist nicht immer schön. Was legst du eigentlich schon mit meinem Freund? Hier kannst du mal richtig die Sau reinlassen. Das kann ich auch mit meinem Freund. Ich hab einen ganz tollen Freund. Ich weiß ja nicht, wie das mit meinem Freund ist. Ja, du machst das immer so schlecht. Ach Quatsch. Mach immer in der Sprache. Also wir singen. Weh das nur, dass du mit mir was singst. Ich möchte jetzt noch nicht singen. Dann tu ich so, als wäre ich Sabrina. Quatsch. Quatsch. Nicht Sabrina. Ich wäre... Martina, Martina. Du bist Sabrina. Er ist Sabrina. Also ich singe einen Song. Was? Ich hab doch gar keinen. Das ist mir auch schon aufgefallen. Ich weiß nicht. Seht ihr einen Plan hier irgendwo? Ich seh keinen Plan. Nehm ich überhaupt auf? Einen Moment. Ja, oh Gott. Ich nehm wirklich auf. Achso, ja. Ah, ja. Das ist Martina. Das ist Sabrina. Das ist Dirk. Ne? Genau, ne? Das ist ein Schlossbild. Von Jürgen. Bei Dirk in Polen. Ja, natürlich. Von Jürgen. Peter. Dirk. Horst. Genau. Irgendwie so. Also wir fangen jetzt mal an. Also ich singe jetzt einen Song. Kannst du mir über den Plan in der Zwischenzeit? Ich hab ihn doch nicht. Warte. Ein bisschen hier. Ja, ich hab ihn sogar. Hier, da. Das ist dein Plan. Bitteschön. Gut. Also. Ich lass jetzt in meine Richtung sein. Hab ich doch überhaupt nicht in meine Richtung gemacht. Du wolltest doch nur, dass ich Aufmerksamkeit vortre. Wow. Bist du aggressiv heute. Ja. Ihre Haare wehen im Wind. Martina. Ich traf sie einst. Bei einer Party. Und ich wollte was von ihr, Martina. Doch ließ sie's mich abfahren. Denn ich war noch jung und unerfahren. Nicht wahr? Ja, wenn du das sagst. Siehste, wenn ich das sag, dann stimmt das auch. Das weiß Martina. Und so ist es nun mal. Die Zeit vergeht, wir werden alt. Wir kriegen dicke Bäuche. Hey. Ich werde alt und krieg ein Bau. Und nun gehen wir zu Ina. Die muss jetzt nämlich auch was singen. Die muss jetzt irgendwas machen. Hallo. Ina hat jetzt nichts gemacht. Deswegen zoomen wir jetzt an ihre Nasenlöcher. Nein, das ist unfair. Doch, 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 doch. Nasenloch Ina. Ina hat die schönsten Nasenlöcher, die ich je gesehen habe. So, Christian. Du bist so uncharmant heute. Aber okay. Aber sie muss jetzt singen. Ich, ich muss singen. Sie muss singen. Ich hab nichts gesingen. Ja, sing mal was. Nanana. Weiß nicht. Weiß ich nicht. Sing was über viele. Die Sonne scheint grad nicht. Mir ist trotzdem warm. Du, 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 du. Du, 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 du. Oh genau Dirk. Du kannst leave your head on. Piss off the rope and you can put on your shoes a lust of water. Pack your bag. I don't need the drag on your knees, you big booty bitch. Stop sucking. I'm riding in the ass like a horse and saddle and datedy. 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 Hu. Wir danken Dirk für den schönen Schlusssatz. Jürgen, die Zeugen Jehovas mit uns sagen.